Wusstest du, dass der Reishi als Pilz der Unsterblichkeit bekannt ist? Dieser erstaunliche Pilz wird seit Jahrhunderten in der traditionellen Medizin verwendet und ist für seine zahlreichen gesundheitlichen Vorteile bekannt. Wie ihr sehen könnt, kann man diesen wunderschönen Pilz auch selbst züchten. Reishi-Pilze sind relativ einfach zu kultivieren, wenn man die Grundlagen der Pilzzucht kennt. Wenn ihr mehr erfahren möchtet, lasst ein Abo da, um nichts zu verpassen, und tretet unserem Discord-Server bei, um mehr über die Kultivierung solcher wunderschönen Pilze zu erfahren. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal bei Pilzwunder. Ciao, ciao!